Konrad Ferdinand Meier Die Füße im Feuer Wild zuckt der Blitz In fahlem Licht steht ein Turm Der Donner rollt Ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab und bocht ans Tor und lärmt. Sein Mantel saust im Wind. Er hält den scheuen Fuchs am Zügel fest. Ein schmales Gitterfenster schimmert golden hell und knarrend öffnet sich. Jetzt das Tor. Ein Edelmann. Ich bin ein Knecht des Königs, als Kurier geschickt nach Niemes. Beherbergt mich, ihr kennt des Königsrock. Es stürmt, mein Gast bist du, dein Kleid, was kümmert's mich? Tritt ein und wärme dich, ich sorge für dein Tier. Der Reiter tritt in den dunklen Ahnensaal, von eines weiten Herdes feuerschwach erhellt. Und je nach seines Flackerns, launenhaftem Licht, droht hier ein Huguenot im Harnisch, dort ein Weib, ein stolzes Edelweib aus braunem Ahnenbild. Der Reiter wirft sich in den Sessel vor dem Herd und starrt in den lebendigen Brand. Er brütet, gafft, leis sträubt sich ihm das Haar. Er kennt den Herd, den Saal, die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Den Abendtisch bestellt die Kreiseschaffnerin mit Linnen blendend Weiß. Das Edelmäglein hilft. Ein Knabe trug den Krug mit Wein. Der Kinderblick hangt schreckend starr am Gast und hangt am Herd, entsetzt. Die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Verdammt, dasselbe Waffen, dieser Saal. Drei Jahre sind's auf einer Huguenottenjagd. Ein fein, halsstarrig Weib. Wo steckt der Junker? Sprich! Sie schweigt. Bekenn! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Ich werde wild. Der Stolz! Ich zerre das Geschöpf. Die nackten Füße packe ich ihr und stecke sie tief mitten in die Glut. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Sie windet sich. Sahst du das Wappen nicht am Tor? Wer hieß dich hier? Zu Gaste gehen, du dummer Narr! Hat er nur einen Tropfen Bluts. Erwürgt er dich. Eintritt der Edelmann. Du träumst zu Tischegast. Da sitzen sie, die drei in ihrer schwarzen Tracht. Und er. Und er. Doch keins der Kinder spricht das Tischgebet. ihn starren sie mit aufgerissen Augen an. Den Becher füllt und übergießt er. Er stürzt den Trunk, springt auf. Herr, gebet mir meine Lagerstatt. Müd bin ich wie ein Hund. Ein Diener leuchtet ihm, doch auf der Schwelle wirft er einen Blick zurück und sieht den Knaben flüstern in des Vaters Ohr. Dem Diener folgt er daumelnd in das Turmgemach. Fest regelt er die Tür, er prüft Pistole und Schwert. Gelb pfeift der Sturm, die Diele bebt, die Decke stöhnt, die Treppe kracht, dröhnt hier ein Schritt, schleicht dort ein Tritt, enttäuscht das Ohr, vorüberwandelt Mitternacht. Auf seinen Liedern lastet Blei und schlummernd sinkt er auf das Lager. Draußen plätschert Regenflut. Er träumt. Gesteh, sie schweigt, gib ihn heraus, sie schweigt. Er zerrt das Weib, zwei Füße zucken in der Glut, aufsprüht und zischt ein Feuer mehr. Das ihn verschlingt. Er wach. Du solltest längst von hinnen sein. Es tagt. Durch die Tapetentür in das Gemach gelangt. Vor seinem Lager steht des Hauses Herr. Er graut. Dem gestern dunkelbraun sich noch gelockt das Aar. Sie reiten durch den Wald. Kein Lüftchen regt sich heut. Zersplittert liegen Äste Trümmer quer im Pfad. Die frühesten Vöglein zwitschern, halb im Traume noch. Friedselge Wolken schwimmen durch die klare Luft, als kehrten Engelheim von einer nächtigen Wacht. Die dunklen Schollen atmen kräftigen Erdgeruch. Die Ebene öffnet sich. Im Felde geht ein Pflug. Der Reiter lauert aus den Augenwinkeln. Herr, ihr seid ein kluger Mann und voll Besonnenheit und wisst, dass ich dem größten König eigen bin. Lebt wohl auf Nimmerwiedersehen. Der andere spricht. Du sagst, dem größten König eigen. Heute ward sein Dienst mir schwer. Gemordet hast du teuflisch mir, mein Weib, und lebst. Mein ist die Rache, redet Gott. Das war queste. Der dritte. Wie beim mit dem strauchen dich maloneiz Active? Untertitelung des ZDF, 2020